Du lügst mich an, du lügst deine Frau an. Du sagst, ich will dich trennen von deiner Frau und dann bleibst du ja doch stecken in deiner Ehe. Das ist doch alles eine Neurose, dass du nicht weißt, was du willst. Du willst doch immer das, was du gerade nicht hast. Deine einzige Lebenslüge, deine ganzen Beziehungen. Rufen Ehen, Familien, Neurosen hervor. Die Ehe als Brutnest für Neurose, das ist doch eure blödsinnige Meinung. Das Einzige ist, ihr wollt nicht heiraten, aber dann seid ihr immer allein. Was willst du andauernd ändern? Eine gute Geliebte will nicht ändern. Es ist ihre Aufgabe, das Besondere im Mann, in mir, zu fördern. Du hast doch nur Angst, Macht zu verlieren. Ja. Macht hat ihren Wert. Was willst du über meinen Wert sagen? Ich bin doch nur das Produkt deiner Wünsche. Dieser Hass, der aus dir quillt, dieses Leiden, diese Demut, das ist doch alles Erpressung. Ich leide schon längst nicht mehr. Die Fähigkeit, mich von dir demütigen zu lassen, die hat sich erschöpft. Eine der häufigsten Formen der Dummheit ist der Egoismus. Ich will frei sein, frei. Frei sein ist doch für dich nur frei sein von Verantwortung. Das ist doch alles nur Betrug, Selbstbetrug.